Grüß Gott, Frau Zwiebeck. Was darf's denn wieder sein? A Bauernbrot wieder? Na, ich weiß noch gar net. Mei, Herr Flinzeldinger, haben Sie's gesehen gestern Abend? Ja, gestern. Das war ja ganz was Guts. Also, das war ja. Das war was selten Guts. Was selten Guts. Eine ausgezeichnete Sendung. Wie hat's jetzt wieder geheißen? Ja, ich überleg aa grad. Was war jetzt das für a Sendung? Und ich mag aa den Ding so gern. Na, den Ding, den. Ja, ja. So vorstehende Beckenknochen hat er. Was? Der hat doch keine vorstehenden Beckenknochen. Net Beckenknochen, Backenknochen. Ah, Sie meinen den Ding. Aber der war diesmal net dabei. Jetzt passen Sie mal auf, dass wir von der gleichen Sendung reden. Was haben Sie gestern angeschaut? Ja, wenn ich's nennen kannt. Aber gesehen haben Sie's? Ja, freilich. Was war jetzt das für a Sendung? Also, wenn man sich's net gleich aufschreibt. Das gibt's doch net, dass uns das nimmer einfällt. Was darf's denn sein, Herr Flinzeldinger? Na, das lasst mir jetzt keine Ruh. Jetzt tun wir die Sendung einmal systematisch einkreisen. Kommen Sie mal her. Das hat keinen Zweck. Ich bin wie vernagelt. Na, jetzt tun wir's einmal systematisch einkreisen. Dann kommen wir der Sache schon näher. Also, a Quiz war's net. Vielleicht a Kriegsfilm? Na, a Kriegsfilm war's net. Oder a Nachkriegsfilm? Na, eher a Tierfilm oder so was. Das mein ich ja, a Tierfilm von nach dem Krieg. Ach, gehen Sie, das ist doch a Schmarrn. Was war's für a Sendezeit? Wir haben a bissel spät eingeschalt. Programm? Das erste, glaub ich. Das erste war's net, weil das erste ist bei uns ewe kriesig und kriesig war's net. Na, kriesig war's net. Also, das erste Programm scheidet aus. Jetzt kommen wir der Sache schon näher. Was war jetzt das für a Sendung? Das war so was Einmaliges. Herrschaftszeiten, wie hat denn das geheißen? Jetzt reden wir mal von was ganz was anderem, vielleicht fällt's uns dann wieder ein. Wie geht's Ihrer Familie, Frau Zwiebeck? Oh, danke schön, wir sind zufrieden, Herr Flinzeldinger. Und bei Ihnen? Auch, auch. Als wenn's mir auf der Zung liegt. Das Einzige ist halt meine Tochter, dass sie sich überhaupt nimmer anschauen kann, sagt sie, weil sie hat ja so zugenommen und mittenrum. Ja, sie ist ja groß. Ja, ich sag auch allweil, du bist ja groß, aber sie hat ja solche Schenkel. Was? Ja, solche dünne Oberschenkel. Dabei ist sie aber. Was? Jetzt hab ich's. Wissen Sie, wie's geheißen hat? Wer? Die Sendung. Haben Sie's, Herr Flinzeldinger? Ah, der Herr Schneiderl. Dass ich da net gleich drauf komm. Grüß Gott, Frau Zwiebeck. Ah, der Herr Flinzeldinger. Grüß Gott, Herr Schneiderl. Mei, Herr Schneiderl, jetzt haben wir ewig überlegt, wie diese gute Sendung gestern geheißen hat. Ja, die war ja ganz gut. Und grad ist dem Herrn Flinzeldinger wieder eingefallen. Wie hat's jetzt geheißen? Die Sendung hat geheißen. Ja. Jetzt ist's wieder weg. Wie weggeblasen. Die eine Sendung, wo. Grad hab ich's wieder gehabt. Ja, gell? Grad ist dem Herrn Flinzeldinger wieder eingefallen. Ja, was war jetzt das für eine Sendung? Auf alle Fälle war diese Sendung unvergesslich. Unvergesslich. Ja. Genau. Unvergesslich.